modalités. So, wir haben die Umlaute verschwinden, aber, ja, aber man hat immer die Verbendungen TE, so, die Umlaute verschwinden, aber man hat immer die Endungen was TE, TE, und so nach den Personen. Im Präteritum, ja, verschwinden die Umlaute, aber man hat immer die Endungen. Certes, l'inflexion disparaît, les trémas disparaissent, mais nous avons toujours les mêmes terminaisons en fonction des personnes. Ich, TE, du, TEST, TE, TEN, TET, TEN, en fonction des personnes. Tel que c'est aligné, nous avons les différentes personnes. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr und sie. So gut. Jetzt regelmäßige Verben, unregelmäßige Verben, Modalverben. Jetzt ils Verben. Ils Verben. Ils Verben. Hier bemerkt wir auch eine unregelmäßige Form, ja, mit ils Verben. Donc, avec ces verbes, on va encore noter quoi? Une forme diverse dans la conjugaison. Quand on dit forme diverse, en fait, lorsque le verbe est conjugué, il ne ressemble pas au verbe à l'infinitif. On pourrait croire que ce n'est pas le même verbe, raison pour laquelle on parle de forme irrégulière ou de verbe irrégulier, parce qu'il y a des changements, les formes sont diverses. So, ils Verben, ihr haben wir was? Haben wir auch verschiedene Formen in der verschiedene Formen in der Konjugation. Zum Beispiel sein, haben, ja, werden. Ja, sie sind auch ils Verben. Gut. Eine Bemerkung, Remarque. Remarque. Verben mit. Verben. Mit
T, D. Verben. Bei der Radikalendung. Bei der Radikalendung nehmen ein E, ja, nehmen ein E zwischen. Nehmen ein E zwischen, ja, dem Radikal und der der Endung des Präteritum. Als Bemerkung, Verben mit T, D, N bei der Radikalendung nehmen ein E zwischen, ja, dem Radikal und der Endung des Präteritum. Und das gilt für die regelmäßigen Verben. Bien, que dit la remarque? Les verbes dont le radical comporte T, D, N, voilà, lorsque dans le radical, on parle de radical, lorsqu'on enlève le EN de l'infinitif, nous avons le radical qui reste. Donc, lorsque dans ce radical, nous avons un T, un D et un N, qu'est-ce qu'on fait au prétérite? On intercale un E entre ce radical-là, entre la voyelle T, D, N, voilà, et la terminaison du Präterit. Hier sagt man, mit ich haben wir die Endung TE. Die Endung TE. Ein Verb, das, ja, T, D, N hat, im Präteritum haben wir ein E, ja, zwischen dem T, dem D, dem N und die Endung. Zum Beispiel, ja, arbeiten, heiraten, gründen, ja, was noch? Gründen, regnen. So. Das Radikal von arbeiten ist Arbeit. Das Radikal von heiraten ist Heirat. Das Radikal von gründen ist Gründ. Und das Radikal von regnen ist Regn. Somit ein N. So im Präteritum, ja, es gibt ein E, ihr zwischen T, ihr zwischen D, ihr zwischen N und die verschiedenen Endungen. So, hier ist eine Bemerkung nur für die regelmäßigen Verben. So gut, jetzt regelmäßige, unregelmäßige Modalverben, Ist-Verben, was noch? So, jetzt sind wir fertig mit der Wiederholung oder mit der Erklärung der Lektion über die
die über das Präteritum. Jetzt können wir die Übungen machen.